السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی کتب کے پڑھنے کے منفی اور Die Bücher des verheißenen Messias al-Islam zu lesen hat verschiedene Auswirkungen und je nachdem, wie der Mensch denkt und was seine Absicht ist, können in ihm positive wie auch negative Auswirkungen sich entfalten. Hazrat Muslim sagt dazu, ich kann mich an ein Ereignis erinnern und es ging dabei um Debatten, die verschiedene Gesellschaften führen und ohne Sinn irgendwelche Debatten mit Pro und Contra geführt werden und so Auswirkungen auf die Gedanken der Menschen gemacht werden. Denn diejenigen, die debattieren und sprechen, sie sprechen nicht darüber, was in ihrem Herzen ist, sondern sie sprechen in einem Wettbewerb gegeneinander. Darüber sagt Hazrat Muslim über diese Debatten, die auch dazu führen können, dass der Glaube schwach wird. Also Muslim sagt, Maulvi Muhammad Ahsan Sahib Amrohi berichtete einst an den verheißenen Messias al-Islam, dass Maulvi Bashir Ahmad Sahib ein großer Anhänger des verheißenen Messias al-Islam war und er sagt, Maulvi Muhammad Ahsan Sahib Amrohi sagt, ich war ein Gegner von ihnen, vom verheißenen Messias al-Islam, und Maulvi Bashir Sahib war jemand, der andere immer dazu aufrief, Barahin Ahmadiyya zu lesen und pflegte zu sagen, dass dieser Mensch, der dieses Buch geschrieben hat, ein Mujaddid, ein Reformer ist. Maulvi Muhammad Ahsan Sahib Amrohi sagt, dass ich zu ihm, zu Bashir Sahib sagte, lasst uns doch eine Debatte darüber führen, ob er ein Mujaddid, ein Reformer ist oder nicht, der verheißene Messias. Doch wie sollte diese Debatte aussehen, da Sie Befürworter von Mirza Sahib sind, sollen Sie aus einer feindlichen und gegnerischen Sicht die Bücher von Hazrat Mirza Sahib lesen und ich, da ich ein Gegner bin, werde es versuchen, als Freund und als Anhänger zu lesen. Und es wurde festgelegt, dass man 7 oder 8 Tage die Bücher lesen solle. Das Ergebnis war nach diesen 7 und 8 Tagen, Maulvi Amrohi Sahib sagt, dass ich, der ein Gegner des verheißenen Messias al-Islam war, das Ergebnis war, dass ich zum Ahmadi wurde und jener, der ein Anhänger war, der entfernte sich vom verheißenen Messias al-Islam
Maulvi Hasan Sahib इस पर अपनी राय देते हुए हज़रत मुस्लिम verstand also die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias Islam und Bashir Sahib verlor seinen Glauben. मुज़र है Also Muslim sagt also, sagt, dass Debatten zu führen einen großen Schaden anführen kann und sehr schädlich sein kann. Das sind solche Feinheiten, die zu verstehen nicht jeder in der Lage ist, sagt Muslim. Deswegen sollte man auch bei guten Dingen, wenn man zu sehr Kritik ausübt und so auch gute Dinge dann zu einer कि हमने पढ़ा Prüfung werden können. और वो लिखा हुआ Über die Bücher des verheißenen Messias des Islam gibt es viele Leute, die beschweren, dass sie diese Bücher gelesen haben und aber ihnen das nichts gebracht hat. Der Grund ist, dass sie diese Bücher aus einer Voreingenommenheit lesen und den Sinn und Zweck nicht verstehen und den Zusammenhang nicht verstehen. Das ist nichts Neues. ये इतराज़ निकाल लेते हैं Jemand, der Kritik üben will, कुरान करीम के बारे में अल्लाह ताला übt auch Kritik im Wort Gottes. कि ये मोमिनों पर Deswegen sagt Allah über den heiligen Koran, और लेकिन इतराज़ करने वाले जो हैं dass dies eine Gnade und eine Heilung für die Gläubigen ist, aber für diejenigen, die kritisieren, die Frevler sind, für sie ist dieses Buch eine Irreführung und schadet ihnen, इस्लाम पे करना शुरू कर दिया weil sie sich davon entfernen, weil sie noch mehr Kritik üben an das Wesen Gottes, an die Religion des Islam, an die Notwendigkeit der Religion und des Glaubens. उस वक्त तक फ़ायदा नहीं देता जब तक Auch wenn es das Wort Gottes ist, solange kann ihnen dieses Wort Gottes nichts nützen, solange sie nicht reinen Herzens versuchen, dieses Wort Gottes zu lesen. नमाज की अहमियत के बारे में मुस्लिम इस्लाम का एक वाक़या बयान फरमाते हैं Über die Wichtigkeit des Namaz, des Gebets, berichtet Muslim über ein Ereignis des verheißenen Messias al-Islam, dass einmal der verheißene Messias al-Islam ins Gericht musste und warten musste und es kam die Zeit des Gebets und obwohl die Leute ihn daran hinderten, jetzt erstmal nicht zu beten, ging er zum Gebet und als er zum Gebet gegangen war, wurde er aufgerufen, aber er war im Gottesdienst beschäftigt. Als er vom Gebet fertig war, kam er ins Gericht, in den Gerichtssaal und gemäß den Regeln hätte das Gericht, der Magistrat, अल्लाह ताला को hätte gegen ihn entscheiden können, aber कि इसमें Allah उसने liebte diese अल्लाह ने मजिस्ट्रेट की तवज्जो इस तरफ करवाई und schätzte diese Tat des verheißenen Messias al-Islam so sehr, dass Allah die Aufmerksamkeit des Magistrats dahingehend lenkte, आपकी गैर हाजिरी को नज़रअंदाज कर dass er ein gottesfürchtiger Mensch ist, der betet. आपके हाथ में या आपके वालिद से Und er ignorierte diesen Fall und entschied für den verheißenen Messias al-Islam bzw. für seinen Vater. तो वालिद साहब की वजह से जाया करते थे Das waren Fälle फिर एक जगह wegen der Grundstücke, die der verheißene Messias al-Islam notgedrungen, करीब के बारे में wo er notgedrungen hin musste, um seinen Vater zu vertreten, obwohl er das nicht wollte. Also Muslim anhu sagt an einer anderen Stelle über die Art und Weise des Gebets des verheißenen Messias al-Islam, wie er zu beten pflegte und wie wir uns um das Namaz wal Jamaat kümmern sollten. जमात के Also Muslim anhu sagt, dass man auch seine Familie und seine Frau und seine Kinder zum Gebet aufrufen sollte und auch das Wal Jamaat Namaz zu Hause mit der Familie manchmal verrichten sollte. बाजमात नमाज Weil die Menschen keine Angewohnheit haben, Wal Jamaat Namaz zu verrichten, इस आदत को तर्क करके wissen sie nicht mehr, wie kostbar dieser Schatz ist. नमाज पढ़ने की आदत है इसको तर्क करके नमाज बाजमात की आदत डालनी चाहिए Und ihre Angewohnheit, हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम alleine Namaz zu verrichten, sollten die Menschen abgewöhnen und sollten zusammen Wal Jamaat Namaz verrichten. Der verheißene Messias al-Islam, wenn er nicht zur Moschee konnte, leitete er das Namaz zu Hause. अक्सर हमारी Und es war äußerst selten,
dass er aufgrund eines Notfalls alleine beten müsste. Also Muslim sagt, oft nahm er unsere Mutter und betete mit ihr zusammen. Und mit unserer Mutter schlossen sich auch andere Frauen an, die dann zusammen mit dem verheißenen Messias Islam beteten. Also Muslim sagt, jeder sollte versuchen, in der Moschee das Namas zu verrichten, und wenn es irgendeinen Grund gibt, irgendein Hindernis gibt, dann sollte er zu Hause mit der Familie Namas Ba'al-Jamaat verrichten. Und überall sollten die Menschen sich um das Namas Ba'al-Jamaat kümmern. Und wenn die Stadt sehr groß ist und die Menschen weit verbreitet sind, dann sollten die örtlichen Mitglieder sich um das Namas Ba'al-Jamaat kümmern. Dort, wo es keine Moscheen gibt, sollte man versuchen, Moscheen zu gründen. Namas Ba'al-Jamaat ist auf jeden Fall sehr wichtig und notwendig. Und man soll sogar dann seine Kinder und seine Frau zum Namas Ba'al-Jamaat aufrufen, damit auch die Kinder wissen, wie wichtig es ist. Der verheißene Messias Islam hat auch dahingehend uns unterwiesen, dass wir das Namas Ba'al-Jamaat mitsamt den Bedingungen verrichten sollten. Also Muslim sagt, wir sollten die Bedingungen des Namas, des Gebets einhalten, und das ist eine äußerst schöne Sache. Doch wenn wir uns dahingehend nicht kümmern, und dann wird das Namas zu einer unnützen Sache. Die Schönheit des Gebets besteht darin, das Gebet mitsamt den Bedingungen zu beten, sonst wird es zu einem unnützen Ding. Und ein solches Namas kann nicht segensreich sein. Der verheißene Messias Islam pflegte zu sagen, dass die Menschen so beten, als ob die Henne Körner picken würde. Ein solches Gebet bringt nichts, ganz im Gegenteil. Ein solches Gebet wird zum Fluch für die Menschen. Einmal beschwerte sich jemand bei Muslim und sagte, dass die Kleinen und die Kinder uns nicht grüßen. Daraufhin sagte er, das Gebot, Salam zu sagen und zu grüßen, ist für alle gleich, egal ob groß oder klein. Das heißt, also Muslim sagt, ich habe einen Vers gehört, den der verheißene Messias Islam rezitierte, und dieser lautete, wenn er nicht kommt, dann sollst du gehen, O Mir, oder wird dadurch etwa deine Ehre verletzt? Und der Muslim auch sagt, wenn der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wenn sein Gebot ein Mensch nicht befolgt, dann sind wir doch verpflichtet, dieses zu befolgen. Und wenn diese Beschwerde richtig ist, dann ist es unvernünftig und unmoralisch. Es heißt nirgendwo, dass nur die Kinder oder die Kleinen grüßen sollen und nicht die Großen, sondern wenn die Kleinen oder wenn die Untertanen oder die Mitarbeiter nicht grüßen, dann soll der Chef oder der Offizier oder der Gebieter soll Salam machen und grüßen. Und das ist eine Sache, die auf Beidseitigkeit beruht, und so etwas sollten die Naziran, also Muslim auch sagt, die Naziran sollten selbst zu Vorbildern werden. Jeder Amtsinhaber sollte also versuchen, egal auf welcher Ebene er dient, dass er selbst ein Vorbild zeigt, was Salam angeht. Man muss nicht warten, dass der Kleine kommt und grüßt. Es gibt auch solche Amtsinhaber, die nicht einmal einen Gruß erwidern. Ich habe solche Beschwerden gehört, dass es auch solche Menschen gibt. Und wenn diese Offiziere und diese Amtsinhaber Beschwerden haben, dann haben auch normale Menschen Beschwerden gegen sie, und sie möchten gar nicht grüßen oder mit den Menschen etwas zu tun haben. Jeder Mensch und jede Person in der Jamaat sollte versuchen, einander liebevoll zu grüßen, und gemäß diesem Hadith.
Dann sagt also Muslim über ein Ereignis, wie die Menschen den falschen Messias al-Islam Leid zufügten. Und also Muslim sagt, dass der verheißene Messias al-Islam einmal ein Zeugnis ablegen musste und als er zurückkam, beschimpften ihn die Leute in den Gassen mit Beleidigungen und versuchten ihn zu verspotten. Also Muslim sagt, ich war 8 Jahre alt und ich begleitete den verheißenen Messias al-Islam auf dieser Reise. Und diese Gegnerschaft habe ich nie verstanden, hatte ich damals nicht verstanden. Und ich war sehr verwundert, dass der verheißene Messias al-Islam beschimpft wurde und ausgepfiffen wurde und verspottet wurde. Muslim sagt, dass ein Mensch, der eine Hand nicht besaß und auch die andere Hand mit einem Tuch verwickelt war, er hat eine verletzte Hand und er beteiligte sich daran und beschimpfte und verspottete den verheißenen Messias al-Islam und applaudierte mit einer Hand und sagte, Mirza ist verschwunden und hat aufgegeben. Also Muslim sagt, ich war sehr verwundert darüber, vor allem über diesen Menschen, der überhaupt keine Hand hat und versucht zu applaudieren gegen den verheißenen Messias. Und also Muslim sagt, ich sah mir diesen Menschen an. Und also Muslim, also der verheißene Messias ist in einem Zug von Lahore nach Qadian unterwegs. In einem Fall im Gericht hatte der Richter die Absicht, dass er auf jeden Fall den verheißenen Messias bestrafen würde. Und darüber sagt Muslim dass einmal der heilige Prophet Muhammad die Muslime zur Volkszählung aufrief und sie waren 700 Muslime. Die Gefährten dachten, dass vielleicht der heilige Prophet Muhammad deswegen die Muslime zählen ließ, weil er denkt, weil er die Befürchtung hat, dass die Feinde uns töten könnten. Die Gefährten sagten, O Prophet Allahs, wir sind nun 700 an der Anzahl. Können Sie immer noch glauben, dass jemand uns Schaden zufügen kann oder uns vernichten kann? Wie groß war Ihr Glaube, dass Sie mit nur 700 Mann so fest davon überzeugt waren, dass die Feinde ihnen nichts antun konnten? Also Muslim sagt darüber, dass die Kraft des Glaubens sehr stark und sehr groß ist. Und über den verheißenen Messias sagt er, dass er einmal in Gurdaspur war. Und also Muslim sagt, ich befand mich auch dort, aber nicht in der Gesellschaft des verheißenen Messias, wo dies passierte. Ein Freund erzählte mir, der das mit seinen eigenen Augen sah, dass Khaja Kamaluddin Sahib und manche andere Ahmadis sehr besorgt waren und sagten, dass der Richter, der diesen Fall behandelt, in Lahore war und die Hindus, die Arya, ihn dazu verleitet haben, dass er den verheißenen Messias bestrafen soll, auch wenn es nur ein Tag im Gefängnis ist. Und das wird ein großer Verdienst sein, den du uns tun kannst. Und er, der Magistrat, der Richter, hat dies ihnen versprochen, dass er den verheißenen Messias auf jeden Fall bestrafen würde. Als der verheißene Messias dies hörte, er lag im Bett, er stützte sich auf und sagte, Raja Sahib, was sprechen Sie denn? Glauben Sie, dass jemand den Löwen Gottes angreifen kann? Dieser Richter wurde von Allah so bestraft, dass er zum einen von Gurdaspur verlegt wurde und dann wurde sein Rang, den er innehatte, erniedrigt und ein anderer Richter wurde ernannt, der den Fall anders entschied. Und das heißt, die Glaubenskraft ist so stark, dass keine andere Kraft diese überwinden kann. Also Muslim sagt, dass
die Neumitglieder der Jamaat nur dann erfolgreich sein können, wenn man nicht nur sich freut, dass die Anzahl gestiegen ist, sondern der Glaube muss steigen. Wenn jemand 10 Liter Milch besitzt und 10 Liter Wasser hinzufügt und dann denkt, es ist 20 Liter Milch sein, dann bringt es nichts und ist unvernünftig, sondern die Milch muss wachsen und nur dann ist das von Vorteil. Das heißt, die alten oder neuen Ahmadis, wir alle müssen unseren Glauben stärken. Wir müssen in unserem Glauben voranschreiten. Und wenn diese 700 Muslime einen solchen Glauben besaßen, dass sie dachten, dass keine Kraft der Welt ihnen Schaden zufügen konnte und niemand dies machen konnte, so groß war deren Glaube. Also Muslim sagt über diesen Fall, dass Khaja Kamaluddin Sahib immer sehr große, lange Gespräche zu tun pflegte und er sagte, Huzur, der Richter wird sie bestrafen. Es ist besser, dass sie sich mit der Gegenpartei anfreunden. Der verheißene Messias sagte, man kann nicht den Löwen Gottes angreifen. Ich bin der Löwe Gottes und sie sollen versuchen, mich anzugreifen. Und genauso geschah es, dass derjenige Richter, der dafür vorgesehen war, dass ein Sohn von ihm den Verstand verlor. Die Frau von ihm schrieb, obwohl sie nicht an den verheißenen Messias glaubte, sagte sie, du hast einen frommen Muslimen beleidigt und deswegen hat dein Sohn den Verstand verloren. Der Richter sagte, was redest du für einen Quatsch? Und er glaubte nicht daran. Das Ergebnis war, dass sein zweiter Sohn im Meer versank und verstarb. Im Ravi, als er dort badete, und ein Krokodil fasste ihn. Der Richter pflegte den verheißenen Messias so sehr zu beleidigen, dass er ihn immer stehen ließ und dass er ihm auch nicht die Möglichkeit gab, Wasser zu trinken. Einmal bat Khaja Sahib um Wasser, aber er gestattete es nicht. Und dann gab es einen zweiten Richter, auch er wurde verlegt. Diese beiden Richter waren sehr spöttisch und wollten den verheißenen Messias beleidigen und sahen, was mit ihnen geschah. Also Muslim sagt, dass er einmal auf dem Weg nach Delhi war und er diesen Richter in Ludhiana am Bahnhof sah. Diesen Richter, der mit dem verheißenen Messias so umgegangen war. Er sah ihn in Ludhiana an der Bahnstation und er sah ihn und sagte, der Richter sagte, bitte beten Sie für mich, dass Gott mir Geduld gibt, denn ich habe viele Fehler gemacht und ich fürchte, dass ich verrückt werden würde. Also Muslim sagt, das sind Zeichen Gottes, durch die Allah in der Welt die Wahrhaftigkeit seiner Gesandten zeigt. Also Muslim sagt, dass der verheißene Messias ein Ereignis immer erzählte, dass Rustum in seinem Haus kam ein Dieb und er war sehr mutig. Im Krieg galt er als ein mutiger Ritter, aber im Wettkampf musste er nicht immer die Oberhand gewinnen. Nicht jeder Kriegsfürst ist ein guter Kämpfer zu Hause. Und ein Dieb kam nach Hause und er versuchte, diesen Dieb zu fassen. Und der Dieb konnte ihn überwältigen. Als Rustum dies sah, dass er nun sterben würde, sagte er, Rustum ist gekommen. Als der Dieb das hörte, ließ er los und
ging weg. Das heißt, der Dieb hatte zwar die Oberhand über Rustam gewonnen, aber der Name von Rustam war so für ihn so bedeutend, dass er Angst bekam und weglief. Also Muslim sagt darüber, dass es Menschen gibt, die solche Gerüchte verbreiten, dass die Menschen in Angst versetzt werden. Dann sagt Muslim, dass der Beschuss mit Bomben nicht so gefährlich ist wie die Gerüchte darüber, dass Bomben irgendwo abgeworfen werden. Manche Gerüchte sind schlimmer als die Tat selbst oder das Ereignis selbst. Deswegen ist es wichtig, dass man falsche Gerüchte nicht verbreitet. Und Rustam wurde von dem Dieb zwar überwältigt, aber sein Name war ihm so gefährlich, dass er wegrannte. Genauso gibt es Gerüchte, die auf falsche Art und Weise die Atmosphäre beschädigen oder in Angst versetzen. Deswegen sollte man sich immer vor Gerüchten hüten und mutig sein. Der Fall von Karamdin, über diesen Fall sagt also Muslim, dass ein Mann namens Karamdin im Jahre 1902 den falschen Messias des Islam anklagte und man ihn dazu aufrief, nach Jhelum zu gehen. Im Januar 1902 ging er nach Jhelum auf Reise und diese Reise war sehr erfolgreich. Er ging zwar zum Gericht, aber die Leute, die dort in den falschen Messias empfingen, das waren solche Massen, dass man sich das nicht vorstellen kann. Als der falsche Messias in Jhelum ankam, gab es eine große Menschenmasse und auf dem Bahnsteig konnte man nicht mehr stehen. Und selbst draußen vor dem Bahnhof waren so viele Menschen versammelt, dass die Kutschen nicht vorbeifahren konnten und die Polizei dort den Verkehr regeln musste. Und ein Mensch wurde beauftragt, den falschen Messias zu begleiten, welches sehr schwierig war, weil die Menschenmassen ihn umgaben. Neben den Bürgern waren auch tausende Menschen aus den Dörfern gekommen, um den falschen Messias Islam einmal zu sehen. Ungefähr 1000 Menschen machten das Bett an der Hand des falschen Messias Islam dort. Und als der falsche Messias Islam zum Gericht ging, waren so viele Menschen versammelt, dass das Gericht überfordert war. Und er wurde freigesprochen und kam wieder zurück. Und wie der falsche Messias gesagt hat, danach, ab dem Jahr 1903, war der Fortschritt der Jamaat so groß, dass manchmal täglich 500 Menschen das Bett machten und ab diesem Jahr die Anzahl der Anhänger in Tausend, Hunderttausende ging. Und viele Menschen machten das Bett an der Hand des falschen Messias al-Islam und diese Jamaat wuchs und im Leben des falschen Messias al-Islam verbreitete sich die Jamaat überall. Ein anderes Ereignis darüber, wie Allah die Menschen bestraft, lautet, dass Muslim sagt, dass wir nach Lucknow gingen und dort gab es einen Maulvi, der sehr stark gegen die Jamaat war.
Er hielt eine Rede und verspottete den verheißenen Messias al-Islam und nannte ein Ereignis. Und dieses Ereignis war, dass einmal der verheißene Messias al-Islam nach Delhi ging und dort gab es einen Verwandten von uns und einen Onkel, Mirza Herat Delvi. Er nahm sich eines Tages vor, dass er sich zu einem Polizisten verkleidete und zum verheißenen Messias sagte, ich bin ein Inspektor und ich wurde von der Regierung geschickt, damit ich sie dazu ermahne, dass sie dieses Gebiet verlassen sollen, sonst wird ihnen viel Schaden zugefügt werden. Der verheißene Messias al-Islam kümmerte sich nicht um ihn, aber einige andere Menschen wollten schauen, was los war und wer dieser Mensch ist. Und dieser Mensch rannte weg und ein Gefährte sagte, dass ein Gegner sagte, schaut, er sagt, der verheißene Messias sagt, dass er ein Prophet ist, aber er, als Mirza Herat Beg zu ihm kam, dieser Maulvi Abdul Karim sagt über den verheißenen Messias al-Islam, als er hörte, dass der Inspektor der Polizei gekommen ist, war er so besorgt, dass er ausrutschte und niederfiel. Und die Menschen lachten und verspotteten den verheißenen Messias al-Islam über diesen falschen Vorfall, der nicht stattfand. Aber was danach geschah, wie Allah sich dieser Menschen annimmt, in derselben Nacht wurde Maulvi Abdul Karim von Gott gefasst. Er schlief auf der Decke, er stand nachts auf und da es keine Wand gab und er müde war, stolperte er und er fiel von der Decke und verstarb an der Stelle. Also Muslim sagt, schaut, wenn er wüsste, dass dies seine Strafe sein würde, dann hätte er niemals den verheißenen Messias verspottet, sondern an ihn geglaubt. Auch wenn dieser Glaube ihm nichts genützt hätte. Denn wenn es kein Räb, also kein Ungesehenes gibt, dann bringt der Glaube nichts. Der Glaube hat viel mit dem Ungesehenen zu tun. Dass man auch an das Ungesehene glaubt, an das Räb glaubt. Ein Glaube kann nur dann nützlich sein, wenn man an das Ungesehene glaubt. Nur wenn man strahlend klar alles vor sich sieht, dann kann jeder glauben. Die Menschen sahen also auch, was die Konsequenzen dafür sind, dass man die Gesandten Gottes verspottet. Die Menschen, die heute den verheißenen Messias, den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam versporten, er war der allergrößte Prophet Gottes. Kann Allah etwa dies dulden, dass das so weitergeht? Nein, Gott macht diese Menschen auch in der Welt zu Fällen, die die ganze Welt sieht. Und wir sollten uns mit Gebeten und nicht mit Waffen wehren. Aber das können auch nur die Ahmadis verstehen. Wir sollten unseren Schmerz also in Gebete verwandeln und vor allem in diesen Tagen beten. Also Muslim sagt weiter über dieses Ereignis, über diesen Maulvi, dass es viele Menschen gab, die sagten, dass der verheißene Messias al-Islam die Lepra bekommen würde, aber sie selbst bekamen diese. Viele sagten, dass der verheißene Messias die Pest bekommen würde, aber Allah bestrafte diese Menschen, die dies sagten, selbst mit der Pest. Es gibt tausende solcher Beispiele.
ऐसी पाक दिली पैदा कर Wie sollen wir glauben, dass das Zufälle sind? उसे महसूस करे Du sollst also in dich कि eine तुम्हारी solche भारत Änderung durchführen, dass die Welt dies sieht. और तुम्हारे ताल्लुक Dein Zustand sollte so sein, dass deine Gottesfurcht und deine Erhörung der Gebete und deine Bindung zu Gott तहजीब की तरक्की die Menschen zu Gott führen lässt. और Ihr sollt wissen, dass der Fortschritt der Ahmadiyya durch solche Menschen geschehen wird. या उसके करीब तक Und पहुंचाएंगे sie sollen अगर आप बाहर की कदम निकालेंगे an einem Ort gelangen und an einem Zustand gelangen. तो वहाँ Und wenn sie dann जमा हो जाएंगे और इंशाअल्लाह ताला nicht einmal rausgehen, sondern sich in eine Ecke verkriechen, selbst dort wird Allah ihnen diese Menschen schicken, die an sie glauben werden, एक वाक़या die inshallah in die Ahmadiyyat eintreten werden. कि हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम सियालकोट में गए Also Muslim Maud nennt ein anderes Ereignis und sagt, उनके लेक्चर में जाएगा dass der verheißene Messias al-Islam sich in Sialkot befand und क्योंकि हज़रत die Maulvis sagten, dass jeder, der diesen Vortrag des verheißenen Messias hören wird, dass seine Ehe gebrochen sein würde dadurch, dass er den verheißenen Messias gehört hat. Die Maulvis hinderten die Leute daran, zu diesem Vortrag zu gehen und mit Steinen und bewarfen sie mit Steinen, die dorthin gingen, und sie führten die Menschen weg von diesem Vortrag des verheißenen Messias al-Islam. Also Muslim auch sagt, dass dort Biti Sahib der Inspektor in Sialkot war und auch dann Superintendent Polizist war. Er war dafür zuständig in diesem Bereich, निगरानी करने के लिए बहरहाल um dort Frieden und Sicherheit herzustellen. और फसाद करना चाहा तो क्योंकि हज़रत साहब की तकरीर Als die Menschen उन्होंने भी सुनी थी viel Unfrieden stiften wollten तो पुलिस ने वो हैरान हो गए und auch er den Vortrag des Verheißenen Messias al-Islam bereits gehört hatte, der Inspektor, er war verwundert ने कहा है अगर वो und sagte, dass in dieser Rede doch der Hinduismus und das Christentum widerlegt wurden. Und wenn auch die Maulvis dagegen sind, dann kann doch niemals der Islam betroffen sein. Und wenn das wahr ist, was der verheißene Messias gesagt hat, dann ist das doch ein Beweis für die Wahrhaftigkeit des Islam. Warum? मगर जलसे में खड़ा हो गया और कहने लगा Er sagt der Inspektor, warum का खुदा मर गया demonstrieren diese Muslime so sehr? ऐसा करते Und er sagte, O Muslime, warum seid ihr denn wütend, wenn der verheißene Messias oder wenn Hazrat Mirza Sahib sagt, dass der Gott der Christen gestorben ist? एक नहायत ही Hazrat Maulvi Burhanuddin Sahib उनके बारे में फरमान फरमाते हैं कि अहमदी से पहले वो war ein sehr aufrichtiger Gefährte des verheißenen Messias al-Islam और इनमें उन्हें बड़ी इज्जत हासिल थी und er war ein großer Gelehrter der Wahhabis, bevor er die Ahmadiyyat annahm, und hat eine große Ehre dort genossen. Aber als er फिर भी उन्होंने परवाह Ahmadi wurde, और इस गर्ज इसी गुर्बत kümmerte er sich nicht darum, dass बहुत ही er seinen Job इंसान थे verlor und dass er arm wurde. कि ये कोई Er war ein sehr aufrichtiger Mensch. इंसान यही समझता था Niemand konnte, wenn er ihn sah, denken, dass er ein großer Gelehrter ist, sondern man dachte, बहुत ही मुंतज़िर तबीयत dass er आदमी थे ein हज़रत मुस्लिम मौद फरमाते हैं कि मुझे उन पे एक einfacher Mensch ist. हज़रत मुस्लिम मौद So einfach sah er aus. गए Also Muslim Maud sagt, ich kann mich immer an ein Ereignis erinnern, तो इसके बाद als Muslim Maud Islam nach Sialkot ging मुखालफों को जिस जिस und dort viel Gegnerschaft erfuhr, und als er zurückkam मौलवी बुरहानुद्दीन साहब जी und die Gegner erfuhren, wer alles Ahmadi geworden ist in Sialkot, fügten sie ihm Leid zu. Auch Maulvi Burhanuddin Sahib गोबर उठा उठा कर फेंकना शुरू कर दिए ging vom Bahnhof zurück, als die Menschen मगर वो बड़ी खुशी से ihn mit और जब भी इनको गोबर फेंका जाता तो बड़े मजे से कहते Dünger bewarfen कि ए दिन के und auch in sein Gesicht Dünger und Dreck warfen. गरज Und Maulvi Burhanuddin Sahib sagte, dass und die Menschen, die dies beobachteten, sagten, dass Maulvi Burhanuddin Sahib nicht einmal die Stirn runzelte und sehr ruhig weiterging कोई बल नहीं und zufrieden damit und glücklich damit war, उसको dass er aufgrund des Glaubens an den verheißenen Messias al-Islam damit beworfen wurde. ये भी अल्लाह ताला का फजल है
und sagte, dass diese Gegnerschaft von einer Segnung von Allah ist. Er war ein sehr aufrichtiger Mensch und er erzählte immer, wie er zu Ahmadiyyat kam. Bevor er die Jamaat annahm, hatte er schon den Feist Messias Islam erkannt. Und am Anfang, als der verheißene Messias, als er vom verheißenen Messias erfuhr, ging er zu Fuß nach Qadian und dort erfuhr er, dass der verheißene Messias nach Gurdaspur gegangen ist auf einer Reise. Es war entweder ein Gerichtstermin oder ein anderer Fall. Er ging nach Gurdaspur und Hafiz Hamid Ali Sahib traf ihn. Auch er war ein sehr aufrichtiger Khadim des verheißenen Messias Islam, der bereits vor der Bekanntgabe des verheißenen Messias Islam, der verheißene Messias zu sein, mit ihm war. Und er kam zu der Tür, wo der verheißene Messias Islam war. Und Hafiz Hamid Ali Sahib antwortete, dass der verheißene Messias Islam in seinem Zimmer arbeiten würde. Maulvi Burhanuddin Sahib sagte, ich möchte den verheißenen Messias Islam treffen. Hafiz Sahib sagte, der verheißene Messias Islam ist sehr beschäftigt und hat uns gesagt, dass niemand kommen soll. Maulvi Sahib sagte, ich möchte unbedingt den verheißenen Messias Islam treffen. Aber Hafiz Sahib sagte, wie kann ich das tun? Wo doch der verheißene Messias Islam gesagt hat, dass niemand kommen soll. Aber als er immer weiter darum bat, wurde ihm gestattet, dass er kurz in das Zimmer reinschauen durfte, wo der verheißene Messias Islam war. Oder dass er ihn einen Blick erhaschen sollte. Da muss er mal sagen, ich kann mich nicht genau erinnern, aber er ging zum Zimmer, wo der verheißene Messias Islam war und schaute hinein und sah, dass der verheißene Messias Islam dort spazierte und sein Rücken befand sich zur Wand und er lief in Richtung der anderen Wand und der verheißene Messias Islam pflegte immer, also Muslim sagt, dass der verheißene Messias Islam immer, wenn er ein Buch oder etwas anderes schrieb, dass er oft das ihm laufen tat und er auch langsam dies wiederholte, leise dies wiederholte. Auch der verheißene Messias Islam war dabei, etwas zu schreiben und lief dabei sehr schnell und las dies auch vor. Als er bei der Wand war und zurückkehren wollte, sagte Maulvi Burhanuddin Sahib, dass er dort wegrannte, damit der verheißene Messias ihn nicht sah. Hafiz Hamid Ali Sahib sagte, was ist geschehen? Hast du den verheißenen Messias gesehen? Er sagt, ja, ich habe bereits gesehen. Und in Punjabi sagte er, derjenige, der im Zimmer so schnell läuft, der wird sehr weit laufen. Und sein Ziel ist sehr, sehr hoch und sehr groß. Und er wusste bereits, dass der verheißene Messias Islam eine große Aufgabe in der Welt vorhatte. Also Muslim auch sagt, das ist ein Punkt, den nur derjenige sehen kann, der spirituelle Augen besitzt. Er hatte den verheißenen Messias Islam nicht getroffen und hatte mit ihm nicht gesprochen, aber in seinem Herzen hatte er bereits diesen Entschluss gefasst. Und als der verheißene Messias Islam sich entschloss, als der verheißene Messias Islam bekannt gab, dass er der verheißene Messias ist, war Maulvi Burhanuddin derjenige, der ihn annahm. Und so viel Aufrichtigkeit besaß, dass er nicht einmal sich um Feindschaften und Gegnerschaften der Menschen kümmerte. Also Muslim sagt, wenn man schnell arbeitet, dann kann man viel erreichen. Und er sagte, man sollte den Kindern beibringen, schnell zu arbeiten. Das heißt aber nicht, dass man leichtsinnig wird, sondern dass man auch nachdenkt über die Arbeiten, die man macht. Aber derjenige, der nachdenkt und mit Nachsinnen arbeitet, der ist ein Gottesmensch. Und es gibt viele Menschen, die sagen, okay, wir ruhen uns aus und werden später arbeiten, und so verschieben sie die Arbeiten. Nicht nur Kinder, sondern auch Erwachsene und Amtsinhaber
sollten in ihren Arbeiten stärker werden und schneller arbeiten, denn wir sind die Anhänger jenes Messias, dessen Zeit sehr kostbar war, und Allah hatte ihm in einer Offenbarung gesagt, dass deine Zeit niemals verschwendet werden würde. Wir sollten uns immer darum kümmern. Über den verheißenen Messias al-Islam sagt Muslim al-Anhu, ich sah den verheißenen Messias, dass er den ganzen Tag arbeitete, aber einmal ging er immer hinaus, um zu spazieren. Er hatte viel zu schreiben, zu treffen, aber er ging immer raus, um spazieren zu gehen, auch im Alter von 74, 75 Jahren. Wir brauchen nicht, um das Alter zu diskutieren, das ist eine Größenordnung. Es gibt Menschen, die debattieren, ob er 73 war oder 74 oder 75. Also Muslim hat eine Schätzung genannt. Obwohl er ein hohes Alter hatte, pflegte er spazieren zu gehen, und viele von uns tun dies heute nicht und wir können das nicht tun. Aber der verheißene Messias al-Islam ging immer hinaus und ging an der frischen Luft und das ist sehr nützlich für das Denken. Und also Muslim sagte auch zu den Dienern der Jamaat, dass sie auch an die frische Luft gehen sollten und dort arbeiten sollten, und sie würden dadurch zu nützlichen Personen für die Welt. Man sollte auch sich darum kümmern, dass die Kinder und die Jugendlichen an der frischen Luft gehen und dort spielen und Sport treiben, und das sollte man tun, das ist auch notwendig. Und vor allem die Schüler der Jamia sollten mindestens 1,5 Stunden draußen an der frischen Luft mindestens Sport machen. Denn das Fernsehen und die Spiele haben heutzutage den Gang an der frischen Luft sehr beschränkt. Und wenn man nicht extrem verhindert ist, sollte man unbedingt rausgehen und an der frischen Luft sein. Also Muslim hat ein weiteres Ereignis, das Ereignis von Jhelum von Maulvi Burhanuddin Sahib über den verheißenen Messias Islam erwähnt und gesagt, dass als der verheißene Messias Islam nach Sialkot ging, erließen die Maulvis die Fatwa, dass jeder, der zum verheißenen Messias Islam geben würde, dass seine Ehe brechen würde, und dass der verheißene Messias, Gott bewahre, ein Dajjal sei und dass es haram sei und verboten sei, seine Bücher zu lesen. Vielmehr wäre es eine gute Tat, ihn zu töten und seine Anhänger zu töten. Das ist also nichts Neues, sondern das haben die Gegner schon immer gesagt. Aber in seiner Anwesenheit konnten sie nichts machen, auch die Polizei war dort. Und sie konnten nichts machen. Denn überall waren Ahmadis. Und sie berieten sich und sagten, dass sie Unfrieden stiften würden, nachdem der verheißene Messias dort weggegangen sei. Also Muslim sagt, ich war auch dort, und als der verheißene Messias al-Islam Sialkot verließ und in den Zug stieg, gab es Menschen, die ihn mit den Steinen bewerfen wollten, und sie warfen mit den Steinen, aber konnten uns nicht treffen. Sie versuchten zwar uns zu treffen, aber ihre Steine trafen nur ihre eigenen Leute, und sie konnten nicht erfolgreich sein. Die anderen Ahmadis, die dort versammelt waren, viele von ihnen waren Dorfbewohner, die dann weggingen, und die örtlichen Ahmadis und die Gäste wurden dann angegriffen von den Gegnern, und unter denen, die angegriffen wurden, war auch Maulvi Burhanuddin Sahib. Das haben wir eben vorher auch genannt, wie die Gegner ihn angriffen mit Steinen und so weiter und ihn beschimpften und in ein Geschäft ihn mitnahmen und dort Dreck in seinen Mund warfen.
Also Muslim Anhu sagt darüber, कि बजाय इसके कि मौलवी साहब als Maulvi Sahib so misshandelt wurde, उन्होंने वो नज़ारा देखा है, बयान करते हैं statt कि वो बड़े इत्मीनान और खुशी से कहते zu हैं beschimpfen oder sich zu wehren, कि किसी मुसीबत sagen die Leute, dass er sehr glücklich darüber war und mit Ruhe sagte, Subhanallah, das sind Dinge, die von Gott kommen und die nur dann kommen, wenn ein Prophet Gottes erscheint. Und dass es eine Güte und Gnade von Allah ist, dass er ihm diese Möglichkeit gegeben hat. कर रहे थे, उनके नफ्सों ने मुलामत Das Resultat war, dass innerhalb kürzester Zeit diejenigen, die angriffen, dass sie davon abhielten und sie demütig weggingen. मौत से डरते हैं तो कहता है आओ हम उन्हें डराएं। Wenn der Feind sieht, dass diese Menschen, wenn der Feind denkt, dass diese Menschen Angst vor dem Tod haben, dann lassen sie diese Menschen vor dem Tod fürchten. Aber Allah sagt im Heiligen Koran, डरता है तो वो समझते हैं, दुश्मन समझते हैं der Teufel möchte die Freunde Allahs fürchten lassen. और Wenn er aber nicht Angst hat, बल्कि इन हमलों और तकलीफों को खुदा wenn der Mensch keine Angst hat, sondern और कहता है खुदा ताला ने मुझे अपने फजल से diese Schmerzen als seine Segnung Allahs sieht और उसने मुझ पर und sagt, dass Allah ihn gesegnet hat und diese Ehre gegeben hat, मारे खा रहा हूँ, ihm Güte erwiesen hat, दुश्मन मरूब हो जाता dass er für ihn है। आखिर उसमें diese Schmerzen dulden muss, dann bleibt dem Feind nichts anderes übrig, als sich zu schämen इनके ताल्लुक में und demütig zu sein. मौलवी बुरहानुद्दीन साहब जैसा कि Es gibt auch ein anderes Ereignis über Maulvi Burhanuddin Sahib. नहायत खुश मजाक आदमी Wie bereits gesagt wurde, war er ein sehr aufrichtiger Gefährte des Feisten Messias al-Islam अब्दुल करीम साहब मरहूम की und war auch sehr humorvoll. हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम को मदरसा अहमदिया के Nach seinem Tode und nach dem Tode von Maulvi Abdul Karim Sahib hatte der Feiste Messias al-Islam den Gedanken, eine Madrasa Ahmadiyya zu gründen, damit es Gelehrte gäbe, die dann später zur Jamia wurde. Einmal ging er zum Feiste Messias al-Islam und sagte, वो मुझे मिली है। er habe im Traum मैंने उससे पूछा कि बहन seine verstorbene Schwester gesehen, die mich getroffen hat. Ich habe sie gefragt, oh Schwester, मुझे उसने wie geht es dir dort? और अब मैं जन्नत Sie sagt, Gott hat mich sehr gesegnet. मैंने पूछा Sie sagte, Gott hat mich vergeben und ich bin im Paradies. Ich fragte sie, was machst du dort, oh Schwester? Sie antwortete, das ist auch eine schöne Sache. Sie sagt, ich verkaufe dort Beeren. Maulvi Burhanuddin Sahib sagte im Traum, oh Schwester, के खानदान में चूंकि गुर्बत थी इसलिए ख्वाब में भी ist das unsere हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने ये रोया सुनकर फरमाया Ist das unsere Vorherbestimmung, dass wir im Paradies auch Beeren verkaufen im Paradies? Als er diesen Traum den Feisten Messias al-Islam erzählte, sagte der Feiste Messias al-Islam, Maulvi Sahib, das hat eine ganz andere Bedeutung. हज़रत मसीह ने फरमाया Aber sie sind so humorvoll, dass sie auch im Traum einen Witz machen mussten. कामिल मोहब्बत Der Feiste Messias al-Islam sagt, die Beeren sind eine paradiesische Frucht und stehen für eine unendliche Liebe, कि मैं अल्लाह ताला की लाज़वाब genauso wie der Baum, बहन का मतलब ये था der, मैं अल्लाह ताला की लाज़वाब मोहब्बत लोगों में तकसीम करता das heißt, die Schwester bedeutet, फिर आप वज़ाहत dass sie die unendliche Liebe Gottes empfangen hat und diese verbreitet und verteilt. यानी ये नहीं कि जन Ein Gläubiger, चले गए sagte der Muslim Maud, egal wo er ist und wohnt, करना पड़ेगा wird überall arbeiten müssen, auch im Paradies arbeitet er, denn das ist seine Vorherbestimmung, किसी के ज़हन में genauso wie die Schwester, die arbeitet im Paradies. तो इसके ये मानी होंगे Und wenn jemand denkt, अपने ईमान को खो दिया dass er sich nun ausruhen kann, बात को इस्लाम ने dann heißt es, और आराम करा dass er seinen Glauben verloren hat. Denn साफ तौर पर फरमाता है कि फायदा फराग़त फंसब Arbeiten ist es, was mit dem Glauben zusammenhängt. Denn Allah sagt, Faiza farachta fansab ila rabbika farghab. Das heißt, wenn du deine Erledigungen getan hast, dann sollst du dich zu Gott wenden und sich um ihn bemühen und Fleiß für ihn tun. Das sollte man immer beachten. जिन मानों में कुरान करीम Das heißt, wir können uns nicht ausruhen, कुरान करीम so wie die Welt sich ausruht. उससे तो Aber
Der Heilige Koran hat uns versprochen, dass er uns eine gewisse Ruhe geben wird. Diese Ruhe sollt ihr anstreben. Die Welt versteht unter Ruhe etwas anderes und das ist etwas Falsches. Und wer eine solche Ruhe sucht, der wird auch im Diesseits und auch im Jenseits blind sein. Der Gläubige muss also versuchen, sich immer in einer Arbeit beschäftigt zu halten und immer neue Ziele sich zu setzen. Das ist das Rezept für den individuellen und den gemeinschaftlichen Fortschritt. Möge Allah uns dazu befähigen. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.